Hallo meine Lieben, willkommen zu einem neuen Video auf meinem YouTube-Kanal Creative Mom. In diesem Video zeige ich euch, wie ihr ein Baumwollkleid für Dolphy Dream Mini nähen könnt. In den nächsten Wochen werde ich euch eine passende Schürze und einen Unterrock als kostenloses Schnittmuster mit Videoanleitung zur Verfügung stellen. Bei diesem Kleid habe ich mich für leichte, sommerliche Baumwollstoffe entschieden. Das Kleid lässt sich nach Belieben mit Spitzenbändern, mit dekorativen Knöpfen oder auch Schleifchen verzieren. Ich habe einen 2,5 cm breiten Streifen aus meinem Wassermelonenstoff ausgeschnitten und dann jeweils die Seiten um 0,5 cm umgebügelt. Diesen Streifen werde ich vorne ans Oberteil annähen. Dafür klappe ich mir einen Teil des Oberteils zusammen und markiere die Mitte. Um das Ganze noch etwas niedlicher zu gestalten, möchte ich an die Seiten vom Streifen ein bisschen Spitze annähen. Den Streifen lege ich auf die Mitte und fixiere ihn mit ein paar Nageln. Jeweils rechts und links von ihm lege ich die Spitze hin und nähe sie mit ein paar Stichen fest. Das Oberteil habe ich soweit vorbereitet und lege nun das Innenfutter mit der rechten Seite auf das Oberteil. Beide hinteren Nähte und den Halsausschnitt stecke ich mit ein paar Nadeln zusammen. Ich fixiere auch jeweils beide Armausschnitte mit ein paar Nadeln, damit mir beim Nähen nichts verrutscht. Anschließend wird alles mit einem geraden Stich zusammengenäht. Die Nahtzugabe beträgt hier 0,5 cm. Nachdem ich alles zusammengenäht habe, schneide ich die Nahtzugabe mit einer Zickzackschere zurück. Wenn du keine Zickzackschere hast, mache an allen Rundungen kleine Knipse. Mit Hilfe einer Pinzette wende ich vorsichtig das Kleid auf die rechte Seite. Sei hier vorsichtig, sonst kann es passieren, dass dir die Nähte reißen. Jetzt werden alle Kanten und Rundungen mit Hilfe eines stumpfen Gegenstandes ausgeformt. In meinem Fall habe ich das Ende eines Pinsels genommen. Mit meinen Fingern rolle ich den Stoff hin und her und forme somit eine gerade Kante aus. Jetzt wird das Oberteil nochmal ordentlich gebügelt. Mit meinen Fingern forme ich den Stoff vorher aus und bügel drüber. Zum Schließen der Seitennaht klappe ich das Vorderteil und das Rückenteil auseinander und lege sie mit der rechten Seite aufeinander und stecke mir die Seitennaht zusammen. An dieser Stelle nähe ich sehr langsam, um keine Knicke in das Kleid mit einzunähen. Nun ist das Vorderteil vorbereitet und kann vorerst zur Seite gelegt werden.
Den Rockstreifen habe ich jeweils an den Seiten und an der unteren Kante versäubert. Und bevor ich weitermache, wird er ordentlich gebügelt. Nun bügele ich 0,5 cm vom Saum um und werde ihn anschließend von der rechten Seite abstecken. Wenn du möchtest, kannst du am Saum auch eine Spitze annähen. Ich bügele noch einmal über die abgesteppte Kante und werde anschließend den Rockstreifen raffen. Die Anfangsfäden lasse ich etwas länger, positioniere meine Nadel etwa bei 0,6 cm und stelle die Stichlänge aufs Maximum ein. Anschließend lege ich eine zweite Naht neben der ersten Naht, erhöhe die Fadenspannung und somit rafft die Maschine den Stoff von ganz alleine. Am Anfang und am Ende wird der Faden nicht verriegelt. Jetzt muss der Rock auf die Breite des Oberteils gerafft werden. Ich nehme die oben liegenden Fäden und schiebe den Stoff zur Mitte. Dabei versuche ich die Rüschen gleichmäßig auf dem Stoff zu verteilen. Ist die gewünschte Breite erreicht, können die Fäden verknotet werden, damit der Stoff sich nicht wieder auseinanderzieht. An den Seiten klappe ich jeweils 0,5 cm um. Beim Oberteil klappe ich die Seitennaht auseinander und streiche sie mit meinem Finger glatt, damit sie sich später nicht verdreht und an dieser Stelle eine dicke Wulst entsteht. Nun lege ich das Oberteil mit der rechten Seite auf den Rock und stecke es gefühlt mit 100 Nadeln zusammen. Ich stecke hier nur den Außenstoff mit dem Rock zusammen. Wenn ich den Außenstoff mit dem Rock zusammengenäht habe, werde ich das Futter über die Nahtzugabe klappen und anschließend festnähen. Somit sind dann alle unschönen Stellen versteckt. Mit einem geraden Stich werde ich beide Teile zusammennähen. Es ist zu Beginn etwas fummelig, da hier noch das Innenfutter oben aufliegt, deshalb näht langsam, lasst euch Zeit und das wird schon klappen. Während des Nähens korrigiere ich auch immer wieder meine Rüschen, weil sie sich manchmal verdrehen und wenn man das dann so annäht, dann sieht es natürlich von der Vorderseite nicht so hübsch aus. Und mein Rock ist angenäht. Ich kontrolliere hier nochmal, dass ich keine Falten zusätzlich eingenäht habe, aber das sieht alles super aus. Und jetzt können natürlich auch die Raffungsfäden entfernt werden. Am besten nicht so, wie ich das mache. Manchmal kann man dann nämlich auch den guten Faden, den man eigentlich braucht, mit abreißen. Jetzt nehme ich mir das Kleid, drehe es einmal um und klappe beim Innenfutter 0,5 cm nach innen und streiche es mit meinen Fingern ein bisschen fest. Anschließend lege ich das so hin, dass es die Naht verdeckt und die ganze Nahtzugabe und alles Unschöne im Inneren verschwindet.
Nachdem ich alles festgesteckt habe, nähe ich noch mit der Hand das Innenfutter fest. Das Oberteil steppe ich knappkantig rundherum ab. Wenn es für dich zu schwer ist, das Oberteil rundherum abzusteppen, reicht es, wenn du die untere Stelle am Oberteil absteppst. Das Oberteil habe ich rundherum abgesteppt und werde jetzt die Seitennaht schließen. Dafür klappe ich das Kleid mit der rechten Seite aufeinander und stecke von unten 7 cm zusammen. Ich habe eine passende Schleife ans Vorderteil angenäht und hinten 3 kleine Druckknöpfe zum einfachen Verschließen des Kleides. Somit ist mein sommerliches Kleid fertig. Wie ihr seht, passt es hervorragend einer Minifee mit einem A-Line-Body. Nächste Woche zeige ich euch, wie ihr noch eine passende Schürze und einen Unterrock nähen könnt. Meine Lieben, das wär's von mir. Näht schöne Kleider für eure Puppen und vergesst nicht, mich zu adden, so dass ich eure Werke bewundern kann. Bleibt kreativ und bis zum nächsten Mal. Bye bye!